Hallo liebe Fußballfreunde, Thema Holstein Kiel, 2. Bundesliga 2023-2024, 2. Spieltag. Holstein Kiel gegen Kreuterfurt, Ergebnis 2-1. Start 11 von Holstein Kiel, Dene, Schulz, Kleine, Bekel, Kometa, Steinmeach, Efinzig, Sander, Rotte, Skabarski, Pischler, Maschino. Start 11 von Kreuterfurt, Ulbricht, Dins, Jung, Iter, Asta, Wa, Kner, Kren, Me, Fö, När, Hach, Kota, Sarp, Leo, Le, Bär, Le. Das war's von Holstein Kiel gegen Kreuterfurt, 5.30 Uhr. Das war's von Holstein Kiel.